Du siehst mir aus wie... Sieht ein bisschen gruselig aus, das alles hier. Affenkinder. Wer könnte denn noch alles Knollen gegessen haben? Du! Don't you just love the music of the bards? Oh, I always wanted to be a bard when I was a child, but I never learned to play an instrument. Goodness! I almost fed this to my grandmother! Thanks for finding me! Here, you take it back. I don't need it anymore. Ja, das läuft, ja. So. Wo war denn der Penner nochmal? Der war doch unten irgendwo. Hier geht's, ging es so runter. War der hier unten? Feel like I just ate a huge bite of all I had today was a zoo. Yeah. Oh, great. Yeah, I bought one. Ate it already. Oh, how long is this gonna last? I'm gonna kill Tam. Oh, this so, is horrible. Eine Zucchini. Good day. See you later. Interested? Nein. Vielleicht die Bärin? Welcome, friend. Would you like a guaranteed long and healthy life? My elixir will fortify you with the strength and vigor. Imagine a longer life for you and your loved ones, sourced from hot springs around the island. This water is guaranteed to give you an extra 20 years, at least. Uh-huh. Some of my longtime customers are practically living history books. They've been drinking the elixir for years, and not a day have they aged. Wurde dies auf wissenschaftlicher Grundlage entworfen? Of course! Just look at all these happy people! They love it and it works perfectly for them. Each of my customers is a testament to the strength of this powerful elixir. So, what do you say? The water is sourced from the life-giving springs of Eastshade. Nein, das ist doch alles nur Humbug. Let me know if you need any weird-tasting ground-up plants. Yeah, I bought one. I knew it was a toxic tuber. It was pretty obvious. I already used it in a ritual, so you can't buy it back. Let me know if you need any weird-tasting ground-up... So. Also die Quests hier sind bis jetzt noch recht einfach. Das finde ich gut. Finde ich gut. Das Spiel ist generell eigentlich sehr, sehr ruhig und leicht und leicht zu verdauen und ach, schön. Einfach nur schön. Did you get them back? Oh dear. I can't believe this. All my days as a vendor are over. I just know it. Thank you for going out there. You can keep these tubers, just don't eat them. Okay. So, was gibt's hier noch? Teamsbefehl. Marktromanze. Achso, ich. Ja, erstmal ein Strandbild machen. Das. Damit ich endlich mal Fäden herstellen kann. Aber. Es wird bald dunkel. Mist. Da ich kein Geld habe, muss ich in der anderen Stadt schlafen gehen.
Need a lift? All right then. Alles klar, zurück nach Lindo. So. Also, Lindo fühlt sich schon fast an wie mein Zuhause. Und das nach so kurzer Zeit. Da ist mein Bild immer noch. Ach, das ist schön. Ja, wir sind blieben. Auch ein Sandstrand? Ich komme wahrscheinlich nicht dahin. Oder? Sandstrand, aber ich komme nicht hin. Oder? Wenn mir da ein scheiß Fluss ist. Der Fluss ist bestimmt wieder zu tief. Ich gehe hier gerne spazieren. Ich kann mir schon sehr gut vorstellen, wie das hier riechen muss. Hallo. Guten Tag. Was für ein Vogel muss ich denn ihr hier besorgen? Das frage ich mich. Die hat doch schon einen Vogel. Alles mit, was mir unter den Nagel kommt. Oh, ich wünschte, ich hätte ein Fahrrad oder ein Pferd oder sowas, dass das nicht so lange dauert. Ist auch bestimmt recht langweilig dann für die Zuschauer. Falls ich welche habe. Oder dann schon ist er nicht allzu schön. Da kann man auch nicht viel rausholen. Denke ich.
Ach man. Oh, neuer Abonnent, Adrian. Juhu. Naja, musste wohl das erstmal genügen hier. Das Fleckchen. Ich hoffe, das reicht auch hier. Hallo? So, ich mache mir jetzt auch keine Mühe. Oh, das, es reicht. Und so schlecht ist das Bild ja gar nicht. Naja, doch. Also mir kommt sowieso sofort, ob man hier ob keine schlechten Bilder malen kann. Ich habe schon wunde Füße vom lauter Rumlaufen. Und gegessen habe ich auch noch nicht, seitdem ich schiffbrüchig war. Geschweige denn irgendwas getrunken. Doch, Tee habe ich ja. Ich habe ja Tee getrunken. Der mich dann schwummrig gemacht hat. Aber ich muss feststellen, jetzt gerade, dass man sich hier sehr gut zurechtfinden kann in dieser Spielwelt. Da gab es auch schon andere Spielwelten, wo alles gleich aussah und man enorme Probleme gehabt hat, sich zurechtzufinden. Wenn hier gibt es überall so einzigartige Gebäude. Finde ich schön. Jetzt kann ich nur herstellen. What a lovely sandy beach you've painted. Would you be willing to give it away for the opportunity to learn? Natürlich. This is splendid. It will be the prized piece of my sitting room. Yeah. Now, here's how to make twine. Mind the plants underfoot. So, Schnur aus Wurzeln. Und Schnur brauche ich für ein Zelt. Und für ein Floß. Können ja ein Zelt bauen, aber die Frage ist, muss ich das Zelt jedes Mal neu bauen oder kann ich das immer wieder mitnehmen? Ja. Hello, good friends. Hallo. Where's your raft? Hab noch keins. Think architects build things. Ja. Alter. Der kann mir nicht weiterhelfen. So, nächste Quest. Das läuft ja wie am Schnürchen, die ich herstellen kann. Das Amulett, weiß ich nicht, wo ich das finden soll. Im Wasser. Ja, da brauche ich ein Floß wahrscheinlich. Tiefmoor-Klippen, wo sind denn die? Da oben, da brauche ich ein Floß. Den höchsten Gipfel muss ich auch noch malen.
aber da reicht es ja, wenn ich eigentlich nur den Gipfel male, oder? Den habe ich doch bestimmt schon 1000 Mal gemalt. Das ist ja da hinten, ist der Gipfel. Ich komme nicht über den Fluss. Keine Chance. Aber ich kann jetzt Schnüre herstellen, das ist schon mal gut. Ich frage mich, was mit dem Gemeindeturm gemeint ist. Die Aussicht vom Gemeindeturm in der großen Stadt. Die große Stadt ist Naval. Und der Gemeindeturm kann doch nur der große Turm sein. Oder irre ich mich da? Was geht's denn hier lang? Habe ich mich jetzt etwa verlaufen? Das hier. Oh, ein Rätsel. Für das ich wahrscheinlich erstmal irgendwas anderes brauche. Ach so, deswegen. Oh, was zur Hölle? Fehlt mir noch was? Matwolfs Spiegel. Wenn der Himmel wieder blau wird und die Sonne wieder scheint, nachdem er rot und kalt glimmte, werde ich mein Licht auf dich richten, aber zögere nicht. Wenn die Luft sich golden färbt, lösche ich mein Licht. Denke scharf nach, du sollst dich nicht wehren. Nicht nur einmal, sondern zweimal musst du es reflektieren. Nur dann kann ich dir Zugang zur Wahrheit gewähren. Ich muss jetzt also zweimal reflektieren. Den einen Spiegel habe ich ja schon. Da ist der andere. Aber wann? Mann, wie kann ich das hinstellen? Ach so. Mit der Maustaste. Ganz einfach. Ah, wann? Wenn der Himmel wieder blau wird. Nachdem er rot und kalt glimmte. Er glimmt gerade rot und kalt. Also es wird jetzt gleich Nacht. Kacke. Na, ich merke mir das mal hier. Matwolfs Spiegel steht auch hier. I will remember. Ah, jetzt bin ich ja auf der anderen Seite, oder? Nee, es ist doch... Ah, hier. Ah, jetzt. Thank you.
Ha! You finally arrived. Would you like some tea or maybe some pie? Don't be shy now. Wer bist du? My name is known to all as Mud Willow. My passion is sight and all that it shows. Weaver of light and doctor of eyes. I hold the gift reserved for the wise. Warum brauchst du eine würdige Person? With me lies the gift which everyone seeks. So far you've all been liars and sneaks. Sought out by foe and drunkards unfit. Not one of you has held nearly enough wit. They all bumble in, dreaming of crimes. Every day they show up, it's a waste of my time. But the strings of light you folded and bent prove you've got brains, to some extent. It seems you may just be clever enough, although I'd bet your brain is packed full of fluff. But listen up, painter, for this is your task. Prepare your brushes and hear what I ask. Itself in a constant state of falling, to you it seems that it's always stalling. A stony side where the star hides away, a watchful eye at the peak of midday. When day turns dark, but a moment in time, when a star goes black, though everything's fine. The largest eyes that stare back at you, a sight that aligns, that's the moment I choose. Ah ja, ich habe zwar gar nichts verstanden, aber ja, egal.